Das Leben nach der Lehre stellt man sich so viel krasser vor. Ich sag euch, nach meinem Lehrabschluss direkt, ich so, oh mein Gott, nächster Lohn 4500 Stutz, ja Mann. Ich gehe fix in Rolex Store etwas posten. Und du, Bro? Und mein Kollege so, du hast recht, Bruder, gehen wir einfach go Geld ausgeben, wie kann, gehen wir Jelmoli. Nein, oder noch besser, Globus Parfümerie. Kauf mir jedes Parfüm. Und übrigens, ich habe den neuen BMW gesehen. Hast du den BMW gesehen? Den M3, den M4? Kommst heim, deine Mom, herzlichen Glückwunsch, bla bla bla, Lehre bestanden, dies, das. Hast den ersten Monat arbeiten und du schaust auf dein Konto. Ich so, Maschine. Guck mal, ich auf mein Konto geschaut, meine Mom läuft an mir vorbei, sie sagt so, Max? Ich so, ja Mami, was ist los? So, ab jetzt, du zahlst Krankenkasse, Rechnungen, Steuern, alles selber. Ich so, ah, das kann nicht so viel sein. Pff. Nachdem ich das allererste Mal gezahlt habe, ich habe gefühlt, ich bin wieder Lehrling geworden. So, Mami, gehe ich wirklich für das arbeiten, damit ich so viel Geld muss ausgeben? Ich so, ja, stell dir mal vor, jetzt hättest du noch ein Auto und eine Wohnung und noch Kinder. Und ich so, nein, oh, hey, hey, hey. Krankenkasse schon 200 Stutz Geld für Steuern auf die Seite legen. Ich anfange zu brüllen, ich schwöre. Schreibt mal in die Kommentare, was habt ihr nach der Lehre eigentlich verdient? Mir wäre es gewesen, hätte ich damals Detailhandel weitergemacht, hätte ich 80% geschafft, wäre es irgendwie 3850 Stutz oder so gewesen. Ja gut, das war auch ein Grund dafür gewesen, dass ich eigentlich sage, nein, ich will eigentlich nicht mehr im Detailhandel arbeiten. Und was auch immer noch dazu kommt, und den Satz kennen ihr wahrscheinlich alle auch. Der Satz von den Eltern, ja, jetzt kannst ja du mich mal einladen zum Essen. Du verdienst auch dein eigenes Geld, tu doch mal für uns Essen bestellen.